Zum Wohl. Wir können auch bisschen Störkraft hören. Störkraft bisschen, oder? Deutschland, Deutschland, lass dich nicht unter Grieche. Und die Vorsätze, was haben wir heute hier? Das ist dein russisches Blut, was dich so schön macht, oder polnisches. Du bist kein Pole, auch kein Russe. Das glaub ich dir nicht. Bist du hier von, wie heißt du, von den Schaustellern oder was? Das sind gute Leute, die Schausteller. Diggi, was interessiert dich, was ich rauche, Alter? Ich bin in einer deutschen Kneipe, Digger. Was erzählst du von, was ich rauche, Digger? Was meinst du, was ich rauche, Digger, in einer deutschen Kneipe, du Idiot, Alter? Halt's Maul, Christian Klatsch, du Idiot. Du wirst auch nicht entblockt. Diggi Burak, was schreibst du mir? Selam Aleykum, Alter. Was ist los mit dir, Digger? Was hat Gott mit dem Internet zu tun, du Idiot, Alter? Ich wäre besser drauf, wenn du mich mal besuchen kommen würdest. Dann können wir mal in Persona sprechen, wenn du Eier hast. Ich bin die Nummer 1 hier in Deutschland. Ja, Diggi, komm vorbei, Digger, ich würde mich freuen. Du kommst mit 19.000, 20.000 Accounts hier rein, Diggi. Du quatschst mich voll, Alter. Was für Nummer 1 so eine Scheiße, Alter. Fick die 1. Ich bin 0. Ich bin gerne arm und fahr gerne Bahn. Ja, Diggi, komm vorbei, ist mir doch scheißegal, Diggi, komm vorbei, Alter. Das ist doch kein Problem, Diggi. Du bist herzlich eingeladen, jederzeit. Nur halt die Füße flach, Alter. Du bist aus Berlin. Ja! Aze Peng, mein Freund. Aze Peng. Ich habe viel Familie in Berlin. Berlin ist schön. Yo, Moses, Bro. You and my brother. When I see you, it's a fade, Bro. Don't come around me, Bro. I'm telling you. Don't ever come around me, Bro. Mo, I'm telling you. My name ain't Hoffman, Diggi. Ich bin kein Hoffman, Digger. You don't know me, BITCH. Ich mach auf euch jetzt, Diggi. Meine Haare sind blond, Digger. Bring your bitch ass over here, man. This weekend. I'm waiting for you, man. Du kannst gern auf meiner Couch schlafen, Diggi. Wenn du Fotos machst wie so ein Lönninger, Diggi. Then be a knoll, Digger. You understand me? You understand that, man. Jederzeit, Diggi. Kommst du wach ane, Digger. On me, boy. Christina Brafe kommt den Skalp, Digger. Snark. Snack, knack, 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 knack. Oh, this is you. Was für Haare, man. This ain't nothing, bro. I'm gonna fuck about teeth and hair. Christian, wenn du dieses Wochenende nicht kommst, bist du eine Bitch, Diggi. Dann bist du... Digger, ich sprech dich nie wieder öffentlich an, wenn du nicht am Wochenende kommst, Diggi. Morgen ist Freitag, Diggi. Wenn du Samstag schwindest und nicht hier wirst, bist du eine Fotze für immer, Alter. I'm blocking you every fucking time. Pass mal auf, Fotze. Mich kann niemand abknallen. Yo, mich kann niemand abknallen. Das funktioniert nicht, Digger. Siehst du, du kommst immer so, du bist so ein Lönninger. Du bist so mich ein Lönninger, Alter, Digger. You're a Bitch. We never been ready to die. You understand me? You gon' die. We chillen. Ihr lacht, klar, hm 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 hm. Was für deren Treffen, Digger. If you wanna see me, come see me. It's no problem, you come see me. My name is Kanye West. What's up, Kanye? Oh, oh. Ihr Stimme usse antrenken. Der wusste doch mal. valu. Störkraft, Störkraft. Kommt doch mal vorbei für ein Song. Ich bin hier zu Hause. Und mich kriegt keiner raus. Man, you don't gest... Yo, you better be scared of Crushy the Clown, bitch. Richtig! Pass mal auf, Duktes, du kleiner Hurensohn. Wenn wir fliegen, bist du Matsch. Dafür brauche ich kein Alkohol. Meine Seele hat mich verlassen, du kleiner Hurensohn. Ich will nicht zu Gott. I'm going to hell. And that's where I'm gonna see you. And that's where I'm gonna kill you. Darf ich noch einen haben? Reno. I was there with my father. He left me in the car and went to the casino. Yeah, I miss America too, but I have my home as well here. I wanna go home soon, though. Wenn du nicht kommst, Alter, bist du so eine Fotze. Wenn du spätestens Samstag nicht hier bist, block ich dich for life. Wenn du von meiner Sonne noch ein einziges Mal sprichst, Digger, ficke ich dein ganzes Leben. Wenn du von meiner Sonne noch einmal sprichst, you're done. I'm happy to meet you. Either tomorrow or the day after. Diggi, das ist eine halbe Stunde, man. Get in the fucking car and come see your family, bro. You're gonna come see your family, you're gonna come see your family. You've seen Elvis? Yes, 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 yes. You might gonna be 140 because he was radioactive. Don't become 300. Du bist 300. Du bist 300. Du warst auch native Indian. Ja, du warst. Ihr habt alle Angst. Nimmst du 30 Minuten? In der Katja. Nach der Katja. Hier in der Katja. Hier in der Katja ist es ein 3. Dieses Jahr wird bei uns, fünfzehörer. Er ist in der Katja. Für deine Katja. Sch Wingelt. Nein, das geht. Ich frage die Katja. Du bist hier in Bad Nauheim und hast keine Eier, hier vorbeizukommen. Du Nuttensohn, ich bin dem kleinen König. Wenn du den ersten Move machst, was meinst du, was passiert? Ich nehme das alles auf und lasse es für immer on. Sie geht nach Reno, um Glücksspiele zu spielen. Ich war mit meinem Vater in Reno und er hat mich im Auto gelassen, mich mit meinem Bruder und er ist spielen gegangen. Kennst du die Dokumentation American Gangster? Da war mein Vater dabei. Das hier? Ich kann mir nichts. Apple Music, Tyler, wassup? Wassup? Yo, Kanye, we gotta talk, bro. Yo, Mr. West, we gotta talk, yo. We ain't gotta fight. I'm not gonna fight you, bro. My cousin is Batman. My great cousin is Batman. My great cousin is Batman. Kanye can't speak no fucking German. Moses, wenn wir uns sehen, it's a fade. On sight, it's a fade. It don't matter how many people you got with you. Moses, when I see you. Moses, when I see you. It don't matter how many people you got with you. It's a fade. Don't ever come around me again, cause you're a bitch. Nur, dass ganz Deutschland weiß, du bist eine Fotze. Frankfurt ist mein Wohnzimmer. Moses, wenn du mich siehst, digga, geh mir ganz weit aus dem Weg. 20 Meter? Don't do it. Farid? 20 Meter. Don't do it. Slymon? 20 Meter. Du bist platt. Ahmad. Indian. 30 Meter. Du bist platt. Arafat, egal wie viele Meter, du bist platt. Don't come around me. Be scared of me. You have to be scared of me. I'm telling you. Und das brauche ich nicht. Ich bin wirklich schwerstbehindert. Du hast für uns schwarze Deutsche nichts getan. Guck mal, als meine Platte rausgekommen ist, bin ich und mein jüdischer Freund Nathan feiern gegangen. Nicht das feiern, was ihr denkt. Ich hatte eine Flasche Jackie dabei. Und was hast du zu Nathan gesagt, meinem jüdischen Freund? Der Nigger und der Jude. Dafür fällst du. Und ich hab noch keine Flüche ausgesprochen. Aber Farid, ich spiele nicht mit dir. Farid, ich spiele nicht mit dir. Und wenn du der Endboss bist, bin ich der Boss von dem Endboss. Du kannst Usis mitbringen, Panzerfäuste, Handgranaten. Es ist scheißegal. Du Nutte fällst. Das muss dir klar sein. Dezo ist nicht dein Freund. Und bogey, wenn wir uns sehen, 20 Meter Abstand. Du fällst dafür, dass die Leute hier schreiben, was die gerade schreiben. Mir will ich dich im Ring sehen. Oktagon. Ohne Pratzen. Jederzeit. 800.000. Davon behalte ich 100.000. Und spende den Rest an das Krankenhaus, in dem du sein wirst. Und morgen geht's weiter. Das ist nichts. Wann sind wir in Berlin? Am 14. Ich bin am 14. In Berlin. Diesen Monat. Am 14. Diesen Monat bin ich in Berlin. Das ist kein Alkohol, der gerade spricht. Meint ihr, ich bin stärker als Alkohol. Ich gehe nicht in den Himmel. Ich gehe in die Hölle und ficke jeden, der mir was getan hat. Für die Ewigkeit. Und dann überlege ich mich, ob ich in den Himmel fahre, um alle anderen, die meinen, sie wären Engel, zu ficken. I don't want to chill with the goody goodies. I don't care about death. Diesen zwei Tage, halbe Stunde, zwei Minuten. Danach gehörst du mir. I do not care about death. I don't care about death. Death is none of my concern. All your bitch ass niggas is going to hell. You're going to be my fucking personal smut. Sitz, Platz, leg dich ab. Fick eine Rache, fick Hass. Ich gehe mit Liebe in die Hölle. Und if I see the devil, that's my boy. If he acts like he ain't my boy, he's going to die. The devil is dying if I want. You did this to me. You made me a monster. Fick God. I'm all earth. God loves me. Fick that nigga. My friend doesn't have any friends. She doesn't have any friends. There you go. And I'm going to be happy to kill you for eternity. Fick God. Yo, wenn es Gott gibt, warum wurde ich dich vom Blitz getroffen gerade? I'm not Jesus. I'm not Jesus Christ. I'm not. The tattoo I got here, I got it from Tupac. Slimon, du bist keine Familie. Und drei, vier Kugeln. Halb so wild. Halb so wild. Halb so wild. Tuni ist mein Freund, dicker. Tuni ist mein Freund, dicker. Und jetzt was? Stop the war in Syria. Stop all the fucking war. Come see me. Hey, I'm not suicidal. Come kill me. Come kill me. And this is not even talking shit yet. This is nothing. I'm of the DNA. We're gonna kill you forever, ever, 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 ever. Stop. Dr. Renz, ruf mich mal an, dicker. Haben Sie noch eine Zigarette für mich, bitte? Guck mal, ich bekomme alles umsonst. Das verstehst du nicht. Das verstehst du nicht. Ihr müsst verstehen, dass ihr das nicht versteht. There is no mind control. There are super soldiers. And I supersede that. I'm Skunkworks. Ich bin Stinkkatze, dicker. Yahuja and all that. That's a whole different planet. I don't even know. I don't even know. I don't even know. But I'm going to hell. Body count, bitch. Body count. Yo, I'm not Malcolm X. I'm not Martin Luther King. I met Betty Shabal. I touched her. I touched Jay-Z. I touched Beyonce. I touched Exhibit. Ich gehe in die Hölle. Und ihr seid alle gefickt. Wenn Desso lebt, hat er euch alle gefickt. Und ihr seid alle gefickt. Darf ich noch einen Whisky? Kleiner? Wenn die UFOs kommen, sind das keine Außerirdischen. Das sind Menschen. Braun. Last name. Oppenheimer. Last name. Einstein. Last name. Rothschild. Last name. If I want to, I can. But I'm not going to heaven. Not until I'm done with you pedophile bitches. I've been here for a fucking hour and niggas ain't shit. Guck mal, die Sache ist folgende. Ich hab keine Sexkunden gehabt. Meine Mutter hat mir nicht von Sex und von den Blumen und Bienen erzählt. Gab's nichts von Blumen und Bienen. I had to learn myself. You're dead. I love Periscope. I'm all for peace. I'm a pacifist. Yo, daylight. If you see this right now, you're my family. I thank you. You ain't gotta write me. You ain't gotta call me. It's all good. You did this to me. Deutschland, ihr habt das mit mir gemacht. I'm a black German. Deutschland, ihr habt das mit mir gemacht. Frau Merkel, ich hab null gegen sie. Wenn sie Hitlers Tochter sind, ich hab null gegen sie. Wenn sie Reptil sind, ich hab null gegen sie. Das ist das Gequatsche. Ich bin Steuerzahler seit 20 Jahren. Ich bin kein Krimineller. Ich mach keine Anzeigen. Für was? Die Polizei erzählt mir. Die Polizei erzählt mir. Die Polizisten müssen ihre eigenen Weihnachtsbäume holen. Meine Familie muss für die Polizei den eigenen Weihnachtsbaum kaufen und kochen. Wir passen auf die Polizei auf. Arafat Dicker, ich beschütze dich noch. Drei Jahre noch hast du. Yasser Arafat, drei Jahre hast du noch. Wie viele seid ihr? Fünf? Ich liebe eure Neffen. Ich liebe alle Frauen in eurer Familie. Das sind meine Mütter. Das sind meine Cousinen. Das sind meine Cousinen. Das sind meine Mütter. Guck mal, was meinst du, wie schnell ich euch mit dem Jihad belege? Mohammed ist mein Prophet. Jesus ist mein Prophet. Und jetzt was? Und jetzt was? Ihr müsst kommen. Scheiß auf Moses. Dicki kommt und pilgert. Bad Nauheim ist die falsche Stadt. Wir haben Bauarbeiter. Wir haben Sanitäter. Wir haben Polizisten. Wir haben Barkeeper. Wir haben echte Menschen. Okay. Dicki, wir haben den Nikolaus. Wir haben Krampus. Fick dich, du Hurensohn. Du Hurensohn. Und ich rede immer von deinem Vater und von deinem Opa. Du Hurensohn. This shit was written. 10.000 Jahre später. Wenn du keine Fotze bist. Und ich rede nicht von Vulva. Ich rede nicht von einer Vagina. Du Hurensohn mit Schwanz und Eiern. Die du einziehst. Die du einziehst. Dicki, du wirst nie eine Frau. Du wirst nie eine Frau. Wenn du als Mann geboren wirst, bist du nie eine Frau. Egal wie viele Fotzen du dir einbaust. Das ist eine Vulva, keine Fotze. Du bist eine Fotze. Du bist die Schlampe. Woher weiß ich das? Weil ich eine Hure bin. Satan ist meine Bitch. Was meinst du, was ich mit Satan mache? Wenn ich den sehe. Fickt euch, ihr Hurensohne. Ihr pädophilen Hurensohne. Was meinst du, wie schnell ich 20, 30, 40, 30, 100 Skalpelle auf meinem Rücken trage. Aus Spaß. Mr. und Mrs. Periscope, everybody by Periscope, I really appreciate you. Thank you for letting me have this show. I know that language sometimes is a little extreme, but we into Satire. Moses Pelham. Ich bin noch nicht alt genug, um meine Memoiren oder meine Biografie zu schreiben. Moses, du bist nicht der Moses aus der Bibel, Digga. Du nervst mich. Schon seit vielen Jahren. Du hast gegen Xavier verloren. Was denkst du, dass du gegen mich gewinnst? Moses, wir sind 30 Kilometer voneinander entfernt. Und du bist ein Alkoholiker, ich nicht. Ich bin asshole Jack, and I'm gonna get my money back. Moses, Digga. Du bist weder Zeuge Jehovas, weder Scientology. Du hast nichts mit der christlichen Kirche zu tun. Islam don't want you. Du bist kein Buddhist. Fuck you. Yo, this is on Earth. Und die könnten jetzt erzählen, ja, Julian, denkt er ist was besseres? Ja, ich bin was besseres. Hab ich gestern gelernt. Ich will sehen, dass einer hier von 19... Nee, das ist 1324 in roten Wein poppt, Digga. Für 2,6 Millionen. Habt ihr nicht. Oh, Izzy, Panambados, man. You from fucking Switzerland, huh? Izzy, I see you. Digga, wenn ich rausfinde, dass du Löniger bist, Digga, haben wir ein Problem. Siehst du, Izzy ist cool. Und wenn Izzy Michael ist und Jizz ist, my nigga. I'm gonna be in Hamburg soon. I'll see you, big boy. Hi. Okay, Izzy, Simon, I'll see you. Gotta change your room. Yes, sir. Aber ist doch bleiben, oder? Jetzt stellt euch mal vor, 187. Sache ist, was ist, wenn die alle V-Männer sind? Schnell, stell dir mal vor, Bushido ist ein V-Mann. Flair ist ein V-Mann. Das ist eine neue Zeit. Das ist 2018. Individuell. Naja, nicht, wenn die Zeit richtig gezählt wurde. Wie viele Monate ist ein Kind im Bauch? Zwölf maximal? Aber es kann zwölf dauern. Immer neun? Immer neun? Ich frage nur. Es sind exakt 40 Wochen. Also eigentlich sind es zehn Monate. Das heißt, zwei Jahre weniger als ein Jahr. Also zwölf Monate ist ein Jahr. Das heißt, wenn es Jesus gab. Nein, nein, nein. Aber historisch gab es den Jahr. Dann war er neun bis zehn Monate im Bauch von Maria. Und da ist er dann, wie jeder andere Mensch, durch jede Tierart durchgegangen. Und ist dann am ersten zwei rausgekommen. Das ist nicht absurd. Und jeder von euch Islamisten da draußen, die Jesus nicht als Prophet sehen, sind keine Islamisten. Ihr seid Satanisten. Und Satanisten sind profilgestörte Neurotiker. George Lucas hat Star Wars gemacht, oder was? Ja. Stellt euch George Lucas. Liest einfach ein altes Buch. Und da geht es über die Vimana-Kriege. Dann liest er sich den durch. Die Marabarata, wie soll das heißen. Er ist inspiriert und denkt sich, ach komm, ich verändere das ein bisschen für die Kinder von 79. Wann ist Star Wars rausgekommen? 88? Und dann haben wir sofort ein Problem. Und während ihr auf alle Amerikaner scheißt, sagt Donald Trump, no more. President Trump is my DNA halfway. Warum schreiben die mir und was? 77. Star Wars kommt von 77. Der zweite 1980. Zweite 80. Dritte 83. Und dann kamen die an die komischen Neuen. Dann kamen alle die komischen Neuen. Die Sache ist, wir sind Staub. Das ist past lit. Bingo. Wir hatten bei den Hieroglyphen, war zum einen die Coca-Pflanze und die Gras-Pflanze. Als Hieroglyphe. In Gold. Ufo-Technik gibt's nicht. Antikravitation? Ja. Stinkkatze, dicker. Good night. Stinkkatze, wirkt. I went to the U.S., man. I was like, what? Eight years old. I was born and raised here, man. I didn't know no German. I went to my family. These niggas is purple. So y'all niggas can't tell me shit. We fly planes. My cousin has a fleet of planes. You don't want to talk about the helicopters. My family was actually exposed to Agent Orange. I'm super soft. I'm a real hoe. I'm a bitch. It's cool, tight. We build spaceships in the future. Bring the Papagayan, the Blowns zurück. I want to see more than 600 orang Utans. Digga's get the net stop, they can't buck from. And all that shit you talking, all that, you looking in the genie's bottle, nigga. Fuck all that. Fuck you talking about we ended gender? What, you think you a girl? Nigga, I don't suck my cousin's dick. I don't suck my family's dick. This little guy. Kendrick, right? I don't even know him. He went on stage with who? RZA, Dre. Nigga, we was Plattenallee, diggi, playing basketball. Meine Mentoren. Three guys in New York. I owe them my life. Diggi, ich zehr immer noch von dem, was meine Mentoren mir mitgegeben haben. Davon habt ihr nicht, keine Ahnung. Ich könnt jeden Tag durchdrehen. Ich könnt jeden Tag den richtigen skalpieren, wegstechen, Nase weg. Das ist kein Problem. Und ich hab mir das ausgedacht. Ich hab mir ausgedacht. Yo, mach mal ein Interview, wo du mal ein bisschen redest wie die. Und was ist passiert? Ihr habt den Catfish gefressen, dicker. Und wir lieben ihn. I don't like you that much, but I need to get a recipe where I like it. And I don't wanna cry. Ich hab Xavier 20 Jahre nicht gesehen, Mann. Ich vermiss ihn. Lass es 8 sein. Naja, 13. David Laube, dicker. Du bist kein Mann. Strachy, du bist kein Mann in meinem Buch, dicker. Ich mag dich. Neffy, du bist kein Mann in meinem Buch, dicki. Ich mag dich. Und Moses, du schuldest mir Millionen, dicker. Und meine Erfindung ist, klein Geld abschaffen. Kleines Kärtchen. Kann auch ein Großkärtchen sein. Ist für die Arztin cool. Schwarze Karte. LGJW Copyright. Schwarze Arztin Karte. Die kann jeder haben. Es gibt gewisse Sachen. Können wir dann drüber reden. Meine Marke. Neben der Marke. Trilliardäre haben 40 Jobs. Nirgends, wo ich hingehe, gebe ich Geld aus. Nur wenn ich da hingehe, weil ich da nicht sein sollte, gebe ich Geld aus. Weißt du, du stellst dich hier in die Öffentlichkeit mit meinem Profilbild und erzählst was von dem Entzug. Wenn ich Entzug mache, bist du ein toter Mann. Ihr habt gar keine Ahnung, wie viel die kosten. Dieses scheiß oberflächliche Scheiße. Und dann erzählt ihr, dass die Amerikaner oberflächlich seien. Wenn ihr an Weihnachten Tannen-Holocaust begeht. Guck mal, wenn Leute irgendwelche Songs schreiben von wegen Truman's World, dann fühle ich mich angesprochen. Wenn irgendwelche Leute von irgendwie Semikolon sprechen, fühle ich mich angesprochen. Wenn Leute von Energie sprechen, fühle ich mich angesprochen. Flair, dicker. Wenn wir uns sehen, es gibt keine Anzeigen. Flair, dicker. Wir waren eigentlich cool an dem Tag. Ich hatte dich echt gemocht, Mann. Und deine Freundin in England. Wirklich. Und der Hund. Sweet. I love him. I love that look, man. Wir missen. Wir missen mal live. Ich mach demnächst eventuell ein Album. Ich lade euch alle an. Die ganzen Ali wird da sein. Flair wird kommen. CEO wird kommen. Dende werde ich einladen. Pierre, also Peter Fox. Martin wird da sein. Mann, ich miss Demba, Alter. Ich vermisse Demba, Alter. Ihr versteht nicht. Ihr versteht gar nicht. Ihr seid Konsumenten, dicker. Ihr seid Fans. Fuck y'all, niggas. I didn't even want to talk to Jay-Z. But my manager's wife told me, yo. Wu-Tang, all dem niggas in Frankfurt. The only chick I got really excited about was Pink. I didn't want to meet Jay. And what the fuck is up with you, Kanye? You're probably like 45, drinking all kinds of shit. Arafat kann kommen, kein Problem. Ihr müsst verstehen. Ich bin immer allein gekommen. Arafat will keinen Stress mit mir. Und Arafat, du kidnappst niemanden. Ich könnte Sachen sagen, die, guck mal, die Sache ist, ich schütze dich. Ich kann machen, dass du nichts mehr machst. Du benutzt mein Profilbild und schreibst mir, Arafat kann machen. Wenn Arafat machen kann, kommt mit drei, kommt mit drei Satellitentelefonen hier rein. Und wenn eins davon unter 150.000 Euro kostet, seid ihr Schmocks. Das heißt, wenn ihr bei 260.000 Euro Interstellar, anders, nein, falsch, einer, macht noch zwei Stück. Dann wisst ihr sofort, wo ich bin. Okay, zwei. Noch einer in Grau, bitte. Das wären dann drei. Dann rede ich weiter. Und wir wissen auch nicht, ob die über 200.000 Euro kosten. Ist mir scheißegal, ob Kongo hier ist. Du bist Kongo. Ich sehe keine drei Satellitentelefone. Ah. Arafat, du kannst hier auch mit drei Telefonen reinkommen und quatschen und tun und machen, wie auch immer. Aber du bleibst eine Fotze. Was heißt, du hast jetzt drei Satellitentelefone drin. Vielleicht kommt ein viertes. Dann weißt du, wo ich bin. Du schickst weder eine Rakete noch einen Laserstrahl. Du schaust nicht in die Glaskugel. Du sticht auch keine Puppe. Du lutscht auch keinen Babykopf aus oder Hals aus. Nichts davon. Du bist 5, 6, 7, 10 und der Rest ist dein Michael Löninger. Die NSU lacht dich aus. Du nennst dich Travis 008. Also du würdest gerne Travis Scott seine Haut tragen, um zu wissen, wie es ist, durch seinen Schwanz zu pinkeln. Michael Löninger, du hast dein Blut. Wahrscheinlich bist du so einer, du bist hochintelligent und hochempathisch, aber schwul. Und ich bin pro Homo. Aber du bist ein Schwuler und bringst mir eine Frau mit, eine Blonde, als wäre ich King Kong. Die mir noch Avancen macht. Und dieses Ganze. Wir hätten die wahrscheinlich zusammen böllern können. Du hättest abgekackt und mir dann beim 9 Stunden Fick zugeschaut. Gott sei Dank ist das nicht passiert. Aber ich hab das gerochen, als du aus dem Auto ausgestiegen bist, dass du eine Fotze bist. Und meinst du, ich lass dich hier in meine Stadt kommen, ohne zu wissen, dass du eine Fotze bist? Ich wusste gerade neulich jemandem sagen, Diggi, wir sind keine Freunde, Alter, Diggi. Ich verkaufe den lila Elefanten und du findest raus, dass Diggi, dass das kein Elefant ist. Und das ist einfach ein Haufen Scheiße, weil du den mit nach Hause gekauft hast. Okay, du bist Satanist. Okay, dann hast du ein, zwei Bücher gelesen. Dann hast du Blut getrunken. Dann bist du im Darknet. Schaust dir irgendwelche Vergewaltigungen an. Und wichst dir einen drauf. Und das ist alles nicht mehr hart genug für dich. Und du brauchst härter und härter und härter. Und jetzt bist du bei, keine Ahnung, World of Warcraft oder From Dusk to Dawn gefangen. GTA. Ennis ist ein Unmensch. Und wenn Maria, Anna Maria, ich grüße dich, schlau ist, trennst du dich von diesem Mann. Weil er dich nicht liebt. Und Ennis, ich hoffe, du bist richtig sauer. Und wenn du dich das nächste Mal aufhängst, ist niemand da. Und dieses Mal hast du Angst, dich aufzuhängen. Weil du Angst davor haben wirst, zu sterben. Weil du weißt, du kommst in die Hölle. Und ich will nicht in den Himmel. Das heißt, du triffst auf mich. Ich mach dir alles kaputt, Digga. Ich brauch doch keinen Song für. Was für Meth genommen. Was ist los mit euch? Die Tochter von dem besagten Menschen, den du gerade anschreibst. Mich. Hat keine Tochter. Aber der Sohn. Alle Söhne von dem Menschen, den du gerade beschreibst. Liebe Grüße. Aber die Tochter, die du hier zum Thema machst, solltest du nicht in jeglicher Form zum Thema machen. So. Ich erklär euch jetzt mal, Christina brav. Christina brav ist ein Laden. Und es ist Fiktion. Es ist Überwachung. Und es ist eine Form von Gefüge machen. In Form von visueller Erpressung. Es gibt eine Firma. Wie heißt Ennis Firma von 51 TV? Wie heißt sie? Schreib mal. Nein, nicht brav. Nicht brav. Digga, ich habe keine Ahnung, wer der Graf ist. Du, was soll das? Wollen wir das zum Thema machen? Ich zeig dich gleich auf Kamera. Nee, ernsthaft. Und dann ist es, dann ist es, dann war es das. Nee, werd sauer. Schrei doch rum. Genau. Ich musste gerade mal mit jemandem sprechen. Den ihr nicht kennt. Digga, was für Filme fahrt ihr euch, dass ihr hier von Reptilien und Echsen und sowas redet? Peace.